Wieder mal Zeit für ein Schaltungstechnik-Video und wir experimentieren heute mit Oszillatoren, die uns eine sinusförmige Schwingung liefern sollen. Herzlich willkommen auf Technik selbst erlebt, eurem Bildungsfernsehen auf YouTube. Bevor wir uns die verschiedenen Oszillatoren ansehen, ein paar Vorbemerkungen. Einen Schwingungserzeuger haben wir ja schon kennengelernt, den astabilen Multivibrator. Allerdings liefert der uns eine Rechteckschwingung. Was macht das für einen Unterschied? Die Reihenform einer Schwingung ist die Sinusschwingung. Alle anderen Schwingungsformen lassen sich in eine Reihe von Sinus- und Cosinusschwingungen zerlegen, so wie man weißes Licht in seine Spektralfarben zerlegen kann. Es gibt neben der Grundschwingung eine Reihe von Oberwellen. Wer sich mit dem Thema näher beschäftigen möchte, der sollte mal nach dem Stichwort Fourier-Analyse oder Fourier-Transformation suchen. Die Fourier-Reihe einer Rechteckschwingung sieht wie folgt aus. Neben der Grundschwingung gibt es eine Schwingung mit der dreifachen Frequenz und einem Drittel der Amplitude, die fünffache Frequenz mit einem Fünftel der Amplitude und so weiter. Mathematisch gesehen ist das eine unendliche Reihe. Würden wir damit einen Rundfunksender betreiben auf einer Frequenz von beispielsweise 100 kHz, würde der ausstrahlen auf 300 kHz, 500 kHz, 700 kHz und so weiter und damit andere Sender stören. Bei Schallwellen sind wir in der Lage, solche Oberwellen wahrzunehmen. Töne, die von einer Sinusform abweichen, hören sich aufgrund des Oberwellenspektrums anders an. Darum klingt ein Klavier völlig anders als eine Flöte, die den gleichen Grundton spielt. Ich demonstriere das mal mit einem Funktionsgenerator. So klingt ein Sinuston von 600 Hertz, so eine Rechteckschwingung und so eine Dreieckschwingung. Eine Sinusschwingung lässt sich nicht so einfach durch wechselseitiges Schalten von zwei Transistoren erreichen. Eine andere Möglichkeit, Schwingung zu erzeugen, haben die meisten wahrscheinlich schon kennengelernt. Wenn ich ein Mikrofon an einen Verstärker anschließe und mich dann zu dicht an den Lautsprecher stelle, passiert das. Die Idee ist also, einen Verstärker rückzukoppeln. Wir führen einen Teil des Ausgangssignals zurück auf den Eingang des Verstärkers. Entscheidend ist die Phasenlage zwischen Ein- und Ausgangssignal. Da man den Sinuswert aus der Drehung eines Zeigers im Einheitskreis erhalten kann, gibt man auf der Zeitachse auch gern den Winkel dieses Zeigers an. Eine komplette Schwingung entspricht einem Umlauf im Kreis, also einem Winkel von 360 Grad. Sind zwei Sinusschwingungen auf der Zeitachse gegeneinander verschoben, gibt man diese Phasenverschiebung ebenfalls in Grad an. Bei einer Phasenverschiebung von 180 Grad treffen die Signale gegenphasig aufeinander. Ein Wellenberg trifft auf ein Wellental und die Gesamtamplitude sinkt. Bei gleich großer Amplitude würden sich die Wellen auslöschen. Diese Art der Rückkopplung heißt Gegenkopplung. Sie wird zum Beispiel angewendet bei Verstärkern, um die nichtlinearen Verzerrungen, also den Klirrfaktor, zu verringern. Natürlich zulasten der Verstärkung. Für eine Schwingungserzeugung müssen wir das Ausgangssignal gleichphasig, also mit einer Phasenverschiebung von 0 Grad oder 360 Grad auf den Eingang zurückführen, sodass sich die Schwingungen verstärken. Das nennt man Mitkopplung. Der erste, der so einen Oszillator vorstellte, war der Österreicher Alexander Meissner und er ließ sich die nach ihm benannte Schaltung 1913 patentieren. Durch ihn wurde es überhaupt erst möglich, einen Rundfunkbetrieb, wie wir ihn kennen, durchzuführen. Vorher nutzte man zur Funkübertragung sogenannte Knallfunkensender, die eigentlich nur breitbandige elektromagnetische Störungen erzeugten. Die Originalschaltung war natürlich noch nicht transistoriert. Bei einem einstufigen Transistorverstärker liegt im Kollektorkreis als Arbeitswiderstand ein Schwingkreis aus Spule und Kondensator. Der Emitterwiderstand dient nur der Arbeitspunktstabilisierung. Mit dem parallel liegenden Kondensator wird diese Stromgegenkopplung teilweise für Wechselspannung, also unser Signal, überbrückt. Prinzipiell schwingt der Oszillator aber auch ohne ihn. Der Basisspannungsteiler aus R1 und R2 ist so bemessen, dass der Transistor sicher leitet.
Der Einschaltvorgang stößt den Schwingkreis aus L2 und C2 an, wodurch eine zunächst mal gedämpfte Schwingung entsteht. Um eine ungedämpfte Schwingung zu erreichen, müssen die Verluste ausgeglichen und der Schwingkreis im richtigen Takt immer wieder angestoßen werden. Die Spule L1 ist mit der Schwingkreisspule magnetisch gekoppelt, wodurch die Schwingung auf sie übertragen wird. Das Signal wird jetzt über C1 auf die Basis des Transistors zurückgekoppelt. Sehen wir uns die Phasenverhältnisse an. Die Ausgangsspannung am Kollektor ist bei der Emitterschaltung um 180 Grad gegenüber dem Eingangssignal verschoben. Für eine Mitkopplung müssen wir die Phase um weitere 180 Grad drehen. Deshalb ist die Spule L1 gegenphasig an die Schwingkreisspule angekoppelt. Im Schaltplan sollen die Punkte an den Spulen die Wicklungsanfänge markieren. Bei einer falschen Polung kommt keine Schwingung zustande. Wie immer überprüfen wir die Theorie in der Praxis. Für die Schaltung habe ich mir 2 Spulen gewickelt und auf einen Ferritstab gesteckt. Man sollte die Kurvenform unbedingt im Oszillographen überprüfen, denn bei ungünstigen Bauelementewerten kann es zur Abweichung von der Sinusform kommen. Ein Grund könnte sein, ein ungünstiges Verhältnis von Kapazität und Induktivität im Schwingkreis. Und das zweite wäre eine zu enge Kopplung zwischen den beiden Spulen. In dem Fall müsste man die Anzahl der Windungen der Koppelspule verringern. Auch bei mir hier wäre weniger mehr gewesen. Ich konnte das reparieren, indem ich die Spulen räumlich voneinander getrennt habe. Man sieht, wenn ich die Spulen jetzt wieder näher zusammenbringe, dann sieht die Kurvenform nicht wirklich mehr schön aus. Ich habe mal gemessen, die Frequenz liegt ungefähr bei 103 Kilohertz. Also wir sind irgendwo im Langwellenbereich. Wir merken uns, dass wir jetzt etwa 8 Schwingungen auf dem Bildschirm haben und ich werde die Kapazität im Schwingkreis mal verringern. Jetzt zählen wir ungefähr 12 Schwingungen auf dem Bildschirm. Das heißt, unsere Frequenz ist jetzt höher. Ich habe die 6,8 Nanofarad gegen 2,2 Nanofarad ausgetauscht. Und wenn man das mal mit der Schwingungsformel berechnet, dann müssten wir jetzt etwa bei 181 Kilohertz liegen. Noch 2 Worte zur Dimensionierung. Die Frequenz wird durch die Eigenfrequenz des Schwingkreises aus L2 und C2 bestimmt und lässt sich durch die Thomsonsche Schwingungsgleichung berechnen. 1 durch 2π mal Wurzel aus L mal C. Das sind die Werte, die ich in meiner Versuchsschaltung benutzt habe. Die Windungszahl von L1 ist im Verhältnis zu L2 etwas hoch. Günstig ist ein Verhältnis L1 zu L2 von ca. 1:4. Auch die nächste Schaltung wird nach ihrem Erfinder benannt, der Hartley-Oszillator. Er ist dem Meissner-Oszillator sehr ähnlich. Der Hauptunterschied ist, dass die Rückkopplung nicht über eine gesonderte Spule, sondern direkt über die angezapfte Schwingkreisspule erfolgt. Die Phasendrehung einer Spule ist auf den ersten Blick vielleicht nicht gleich zu erkennen. Die Spulenanzapfung ist mit der Betriebsspannung verbunden. Für das Signal ist das gleichbedeutend mit einer Masseverbindung. Der Kondensator C3 unterstützt das noch. Die Anzapfung befindet sich etwa bei 1/10 der Gesamtspule. Auch den Hartley-Oszillator habe ich nachgebaut. Die Schwingkreisspule ist die gleiche wie beim letzten Mal. Die Kapazität habe ich jetzt weiter verringert auf 470 Picofarad, wodurch die Frequenz jetzt nochmal etwas höher sein müsste. Die zweite Spule hat mit dem Oszillator nichts zu tun, die will ich jetzt missbrauchen, um die Frequenz zu messen. Und wenn wir mal einen Blick werfen auf den Frequenzmesser, dann lesen wir eine Frequenz ab von knapp 394 Kilohertz. So ganz nebenbei haben wir jetzt eine Methode kennengelernt, um Induktivitäten zu messen. Man nehme einen bekannten Kondensator, entweder einen mit einer sehr geringen Fertigungstoleranz oder man misst ihn sich aus. Das kann ja heute schon fast jeder Vielfachmesser. Man baut daraus einen Oszillator, misst die Frequenz und kann mit der Schwingungsformel ausrechnen, wie hoch die Induktivität ist. Sowohl der Meissner-Oszillator wie auch der Hartley-Oszillator lassen sich mit ihren LC-Schwingkreisen relativ leicht abstimmbar gestalten. Man braucht nur für den Kondensator im Schwingkreis einen Drehkondensator einsetzen.
Der dritte im Bunde ist der Colpitts-Oszillator. Bei ihm wird anstelle der Spule die Kapazität aufgeteilt auf 2 Kondensatoren. Die Rückkopplung erfolgt über die Stromversorgungsleitung. Damit das Signal nicht kurzgeschlossen wird, ist dort als Sperre die Drossel L1 zwischengeschaltet, die eine relativ hohe Induktivität haben muss. Das lässt sich vermeiden, wenn man den Colpitts-Oszillator in Basisschaltung betreibt. Die Basis des Transistors liegt signalmäßig über C4 an Masse. Die Einspeisung erfolgt am Emitter. In Basisschaltung wird das Signal am Verstärkerausgang nicht phasenverschoben. Es kann deshalb 1:1 mit einer Phasendrehung von 0 Grad zurückgekoppelt werden. Für die Berechnung der Frequenz müssen wir berücksichtigen, dass die Kapazität jetzt aus einer Reihenschaltung von 2 nicht identischen Kondensatoren besteht. C2 ist dabei um einiges größer. Das macht es schwieriger, den Oszillator abstimmbar zu machen. Man bräuchte einen Doppeldrehkondensator mit unterschiedlichen Kapazitäten. Und auch der Colpitts-Oszillator funktionierte auf Anhieb. Im Schwingkreis sind jetzt 2 Kondensatoren von 100 Nano und 2,2 Nanofarad in Reihe, macht zusammen etwa 2,15 Nanofarad und das ergibt dann eine Frequenz von 151 Kilohertz. Eine Weiterentwicklung der Colpitts-Schaltung ist der sogenannte Clap-Oszillator. Bei ihm wird ein weiterer Kondensator in Reihe mit der Spule eingefügt, über den der Schwingkreis dann abgestimmt werden kann. Durch die Reihenschaltung von nunmehr 3 Kondensatoren wird die Kapazität immer geringer. Darum arbeitet man in der Regel mit höheren Induktivitäten. Ein Nachteil der LC-Generatoren ist, dass sich Induktivitäten sehr schwer in Schaltkreise integrieren lassen. Es geht aber auch ohne Spule bei den RC-Generatoren. Hier wird die Frequenz durch eine Kombination von Kondensatoren und Widerständen festgelegt. Im Gegensatz zum LC-Schwingkreis ist die Kombination von Widerstand und Kondensator kein selbstschwingendes Gebilde mit einer Eigenfrequenz. Deshalb ist das Funktionsprinzip auch etwas anders. Bei unseren bisherigen Oszillatoren haben wir einen Schwingkreis angeregt und das entstehende Signal einfach auf den Eingang rückgekoppelt. Beim RC-Generator befinden sich die frequenzbestimmenden Elemente innerhalb des Rückkopplungszweiges und wir bekommen eine frequenzabhängige Rückkopplung. Mit der Frequenz ändert sich die Phasenlage des zurückgekoppelten Signals und es gibt nur eine Frequenz, bei der das Signal phasenrichtig auf den Eingang gelangt. Bei dieser Frequenz ist die Verstärkung am größten und das System fängt auf genau dieser Frequenz an zu schwingen. Dieser Phasenschiebergenerator besteht wieder aus einer Verstärkerstufe in Emitterschaltung. Das Ausgangssignal ist wieder um 180 Grad gedreht. Das Signal wird vom Kollektor über 3 hintereinander geschaltete RC-Glieder an den Eingang zurückgegeben. Die Phase muss dabei nochmal um 180 Grad verschoben werden. Jedes RC-Glied muss also die Phase um 60 Grad drehen. Wie funktioniert das? Das Eingangssignal dieser Phasenschieberkette liegt an einer Reihenschaltung von Kondensator und Widerstand. Für eine Wechselspannung ist der Kondensator auch nur ein Widerstand. Wir haben hier also einen Spannungsteiler vor uns, bei dem die Spannung über dem Ohmschen Widerstand abgegriffen wird. Wir können die Spannung aber nicht einfach als Summe von Zahlen darstellen, da die Spannung über dem Kondensator zeitlich hinterherhinkt, denn er muss sich erst aufladen, bis die volle Spannung erreicht ist. Deshalb ist es sinnvoll, die Addition der Spannungen an einem Zeigerdiagramm mit Vektoren zu erklären. Ein Vektor ist nichts weiter als ein Pfeil mit einer Länge und einer Richtung. Die Länge soll die Höhe der Spannung angeben, in unserem Fall die Spannung über dem Widerstand, die auch unsere Ausgangsspannung ist. Dazu addiert sich die Spannung über dem Kondensator, wobei die Richtung des Pfeils jetzt um 90 Grad gedreht ist. Die Summe von 2 Vektoren erhält man, wenn man den Anfang des ersten Vektors mit dem Ende des zweiten Vektors verbindet. U Gesamt ist gleichzeitig unsere Eingangsspannung am Spannungsteiler. Der Winkel Phi ist die Phasenverschiebung zwischen Ein- und Ausgangssignal. Er hängt vom Verhältnis UR zu UC ab und damit vom Verhältnis der beiden Widerstände. Der Scheinwiderstand des Kondensators ist aber frequenzabhängig, während der Ohmsche Widerstand konstant bleibt. Der Phasenwinkel ändert sich also mit der Frequenz und es gibt nur eine Frequenz,
die uns die gewünschte Phasendrehung von 60 Grad bringt. Die Hintereinanderschaltung von 3 solcher RC-Glieder dreht die Phase jetzt um die für die Mitkopplung erforderlichen 180 Grad. Mit solchen RC-Generatoren lassen sich auch einfacher viel niedrigere Frequenzen erzeugen. Bei einem Schwingkreis müssten wir mit ziemlich großen Induktivitäten arbeiten. Deshalb bin ich jetzt mal in den Niederfrequenzbereich gegangen. Wir liegen etwa bei 1 Kilohertz. Diese Phasenschiebergeneratoren sind etwas kritisch. Ich mache erstmal den Ton weg, der nervt ein bisschen. Zum Anschwingen brauchen Sie ja immer irgendeine Störung, ein Störimpuls oder ein Rauschen. Das hat man ja normalerweise immer. Es hat mich trotzdem etwas Überredung gekostet, den zum Schwingen zu bringen. Und wie sauber die Sinusschwingung ist, hängt von den Bauelementen in der Phasenschieberkette ab. Die Frequenz berechnet sich 1 durch 2Pi mal Wurzel 6 mal R mal C. Diese Schaltung ist eher für eine Festfrequenz geeignet, denn um die Frequenz abstimmbar zu machen, müsste man immer gleichzeitig 3 Widerstände oder 3 Kondensatoren verändern. Es ist auch möglich, die Anzahl der RC-Glieder auf 4 zu erhöhen. Dabei müsste dann jedes Teil der Kette die Phase um 45 Grad drehen. Ein häufig genutzter Sinusoszillator ist die sogenannte Wien-Robinson-Brücke. Wir brauchen wenigstens 2 Verstärkerstufen, damit das Signal am Ausgang wieder gleichphasig ist. Dies ist die einfachste Schaltungsvariante. Im Rückkopplungszweig sind ein RC-Hochpass und ein Tiefpass in Reihe geschaltet. Beide zusammen ergeben einen Bandpass mit einem Maximum bei einer bestimmten Frequenz. Da nur noch 2 RC-Glieder benötigt werden, wäre es relativ einfach möglich, die Frequenz mit einem Tandempotentiometer zu verändern. Die Frequenz berechnet sich 1 durch 2Pi mal R mal C. Auch mit dieser einfachen Schaltung des Wien-Brückengenerators lassen sich ganz gute Ergebnisse erzielen, wenn man mit dem Einstellregler die Kurvenform optimiert. Leider ist diese Einstellung auch frequenzabhängig, wodurch sich die Schaltung nicht so gut eignet für einen durchstimmbaren Generator. Das waren jetzt 5 Grundschaltungen für Sinusoszillatoren, die noch ausbaufähig sind, um sie stabiler und flexibler zu machen. Anwendbar vom Tongenerator bis zum Hochfrequenzsender. Das mit dem Senden sollte man ohne Lizenz aber besser sein lassen, das kann teuer werden. Natürlich strahlt so ein Oszillator auch ohne Antenne schon ab, allerdings nur auf kurze Entfernung. Das kann ich mal testen mit einem Rundfunkempfänger. Normalerweise hört man auf Langwelle nur noch Störgeräusche und Rauschen. Wenn ich aber meine Antenne in die Nähe meines Oszillators bringe, dann empfange ich einen sauberen Träger. Wer die anderen Schaltungstechnikteile gesehen hat, kann sich vielleicht schon denken, was jetzt noch kommt. Hier die Originalschaltung des Meissner Oszillators mit einer Elektronenröhre. 2 Spulen, ein Kondensator, eine Röhrentriode. Einfacher geht's wirklich nicht mehr.